Das, was wir hier sehen, das ist im Grunde so eine kleine Wundermaschine, die aus einem Cello quasi ein ganzes Orchester machen kann. Nennt sich Loopmaschine, ist erstmal eigentlich nur ein Aufnahmegerät, aber das, was man aufnimmt, wiederholt sich immer und immer wieder, eben als Endlosschleife, als Loop. Und damit kann man ja auch Cellotöne aufnehmen. Stefan Schrader macht das. Er spielt Cello mit dieser Loopmaschine, morgen live zu sehen im OT-Zentrum in Bremen-Teneva. Aber wir werden jetzt auch schon mal erleben, wie dieses Ding funktioniert und wie das klingt. Denn Alexander Noth hat ihn besucht. Cello liebe ich ganz. Alles. Alles. Was soll ich da sagen? Alle lieben Cello, das brauchen wir noch nicht zu erklären. Mit dem ersten Mal drauftreten auf die Starttaste beginnt die Aufnahme. Und dann wird gnadenlos alles aufgenommen, was ich spiele. Und mit dem zweiten Treter wird dann wiederholt in Schleifen, immer wiederkehrend, was ich zwischen den beiden Tretern eben aufgenommen habe. Wie beim Lasagnebacken eine Schicht auf der anderen liegt, so sind in der Loopmaschine dann auch eine Klangschicht auf der anderen. Ich bin ja Cellist in der Kammerphilharmonie und wir haben jetzt in letzter Zeit viel Beethoven gespielt und auch da denke ich manchmal, ich hätte Lust, irgendein Element, was also jetzt in einem normalen klassischen Ablauf natürlich nicht im Vordergrund stehen soll, aber das mal zu nehmen und daraus ein Stück zu machen. Ich habe eine Zeit lang überlegt, mache ich Busführerschein oder spiele ich Loop? Bin bei der Musik geblieben und gehe jetzt mit den Pedalen hier um. Leute, die mehr Musik kennen, die verstehen manche Anspielungen. Also wenn kleine Zitate von Komponisten auftauchen, obwohl die Musik im Ganzen eigentlich mehr so eine Swing-Musik ist, zum Beispiel. James Last war vielleicht der bekannteste Musiker, der mich gehört hat und sagte, das ist ja abgefahren, total gut, ich brauche kein Orchester. Aber es gab auch klassische Musiker, die es toll fanden. Aber eben auch Leute, die überhaupt mit Musik nichts am Hut haben.